Es ist online. Nein, ja. Warte schnell, kann ich da mein Handy nicht mehr laden? Sigi? Hast du viel längeres gehabt? Gar nicht. Aber wir können es da hinten rein, kannst du es da hinten. Ja, das ist ein bisschen blöd. Ja, kannst du es echt da hinten reinstecken. Okay. Ah, es heisst Dreck, du. Hast du das Netz? Ich glaube sogar 12,1 jetzt so. Oh, was macht Sinn? Wunderschön. Jetzt bauen wir das, was es ist. Ich hasse es, wenn es das macht. Ich mache gerne einen Stream auf du irgendwie gerade. Wo ist er? Fuck! Du hast es da. Nein. Oh. Du solltest auf fünften Bildschirm machen. Ficken. Jetzt buffert der Stream ja gar nicht. Mo sicher. Es ist der. Oh, du hast noch nicht gestartet. Ah, hier ist es super. Was lädt? Da er ist noch. Ist es schon an oder ist es noch nicht an? Und jetzt ist der Bufferfang drin. Ah, das ist gut. Mal schauen, die Latenz testen. Ja. Also Latenz ist okay. Also, warte jetzt schnell. Oh, fuck, sorry. Was ist das? Eins, zwei, drei, Er läuft schon, vier, Digga. fünf. Oh, scheiße. 5 Sekunden Latenz, das ist schön. Wir haben schon einen fremden Zuschauer gehabt. Also, ja, offizielle Zwei Begrüßung, alle zusammen, schau ganz schnell in die Kamera rein. Ich habe vorhin schon in die Kamera Aha, ja, stimmt. Sie Also, kennen wir mich fliegen, wir schon. fliegen jetzt um. Besonders- Nein, das ist jetzt auch noch. Verdammt. Ja, der Simulator ist abgestellt. Das ist dann zu lang gegangen. Hey, wenn das wäre im Flug passiert. Was jetzt nicht, das ist immer noch mal.